Hallo und willkommen zu einem neuen Videoformat, das ich mal ausprobieren wollte. Max von den Peters Pawns hier. Da es zurzeit an aktuellen Spielvideos mangelt, dachte ich mir, werfe ich doch mal einen Blick auf ein Highlight-Spiel aus dem letzten Sommer und mache eine ausführliche Analyse. Meine Wahl fiel auf das Finale des 5. Turniers zu Münster. Im Finale standen Rigor Mortis aus Berlin und die Seven Sins, ein Mixteam aus leistungsorientierten Südspielern und in diesem besonderen Fall Simba aus Leipzig. Der Spielmodus ist 3 Gewinnsätze bis 5. Die Sins spielen mit 7 Mann, Rigor sind zu 8 auf dem Feld. Leider habe ich das Originalvideo gerade nicht verfügbar und muss für diese Analyse daher auf eine runtergerechnete Version zurückgreifen. Den Link zum ungeschnittenen Video findet ihr in der Videobeschreibung. In diesem Video beschäftige ich mich ausschließlich mit dem ersten Satz und hoffe, den Rest des Spiels dann in weiteren Videos zu behandeln. Gemäß unseres Spielverständnisses werde ich wenig über Pompengeschick reden und viel mehr über die räumlichen und zeitlichen Aspekte des Spielgeschehens und die Entscheidungsfindung, die stattfindet. Legen wir los! Der erste Zug beginnt und hier sehen wir die Grundaufstellung, die uns diesen Satz erwartet. Die Sins mit Felix an der Kette in der Mitte, Rigor macht auf der linken Seite weit auf und gibt dem Pomper ein Einzel. Auf dieser Position sieht man häufig Linus, so kann er beim richtigen Gegner Einzelstärke ausspielen. Andi gegenüber von Felix auf Rigors 2 auch sehr offensiv. Er zögert nicht lange und geht genau mit dem richtigen Timing rein. Felix hat wenig Optionen in seinem Schwung und Andi hat die Pompe hoch genug, dass er kaum Trefferfläche für Felix bietet und kann ihn so einzeln. Die rechte Seite von Rigor dabei stabil. Julian schießt mit der Kette auf volle Distanz, trifft nicht, riskiert aber auch nichts. Max bindet Paul und Andi kann sofort quer rein. Linus gewinnt derweil seinen Einzel außen. Rigor spielt die Überzahlen aus und somit erster Jug für Rigor. Zusammengefasst, Andi gewinnt mit gutem Timing die Mitte, bevor andere Drucksituationen entstehen können. Der Rest spielt sicher aus. Felix jetzt im zweiten Zug deutlich zurückhaltender, nimmt aber Raum, als Kurt ihn unfreiwillig von Max abdeckt und schießt erfolgreich auf Andi. Andi hat noch ordentlich Raum aufgegeben, aber Felix kommt trotzdem ran. Da erwartet man in der Linie eigentlich, dass mal einer quer geht, aber Max kann nicht an Kurt vorbei und muss dann auch noch Luca blocken, der Druck auf Julian macht. Und Linus ist direkt an das Seitenaus in das Duell mit Simba gegangen. Das hat Linus verloren und Simba stürzt sich in das entstandene Kettengetümmel und erkennt zu spät, dass Kurt mit dem Jug in der Hand Richtung Mal beschleunigt. Um Kurt noch zu kriegen, hätte er sich vorher entscheiden müssen, die Situation räumlich zu sichern, anstelle die Kette zu räumen. Max macht für Kurt den Weg frei, der wiederum mühelos aus dem vollen Lauf den Jug steckt. Der Zug wird durch Max starkes defensives Spiel gewonnen. Erst sichert er den Jug, dann übernimmt er Julians Gegner. Die linke Seite der Sins fällt zu schnell, als dass sie einen Angriff spielen könnten. Kurt greift dafür an und Simba ist zu sehr nach vorne orientiert. Dritter Zug, bisher 2-0 Führung für Rigor. Aufstellung auf beiden Seiten unverändert, aber jetzt kommt Bewegung bei den Sins rein. Felix ergreift an der Linie als erster die Initiative und schießt quer und trifft. Wechselt zwischen Paul und Lou auf die 2. Paul blockt Andi ab und holt das Doppel. Das reicht, damit Felix Überzahl weiterspielen kann. Inzwischen haben aber Lou und Simba schon außen gewonnen und bei Rigor sind alle bis auf Kurt unten. Der hat aber sich den Jug gegeiert und Simba muss ihn jetzt so schnell wie möglich holen, bevor die Rigor-Spieler wieder hochkommen. Lou geht auch erst auf Kurt, erkennt aber die Lage und sichert sich einen der Pins. Die Pin-Situation ist undankbar. Max in der Mitte hat 8 Steine, die beiden außen nur 5. Und Paul kommt erst mit dem Doppel hoch. Felix kann nicht effektiv pinnen, nur bedrohen. Lou entscheidet sich falsch und pinnt Max, hat damit zusätzlich noch Julian im Rücken. Andi steht aber nicht in der Bedrohung auf und wird vom aufgestandenen Paul gepinnt. Damit Fokuswechsel von Lou auf Julian, genau richtig. Eine stabilere Spielweise wäre es gewesen, wenn Lou außen Julian pinnt und Felix Andi bedroht, bis Paul aufstehen kann. Im Anschluss könnten Paul und Lou eine Doppelbedrohung gegen Max aufbauen. Währenddessen hat Flo den Jug, den Kurt werfen musste, gefangen und geht vor zum Mal. Linus kann aufstehen, Simba nimmt das Duell direkt an. Der Schiri entscheidet für ihn. Hier lässt sich Simba zu einem klassischen Fehler in diesen Läufersituationen verleiten. Das Duell hätte er ruhiger angehen können, mehr Distanz fahren. Wenn Linus das Duell gewinnen würde, fiele die Entscheidung des Duells früh genug, dass Linus noch die Chance bekommt, Flo vom Stecken abzuhalten. Linus hat kaum Option, er muss an dem Pomper vorbei, das kann man ausnutzen, anstelle es auf das Duell ankommen zu lassen. Dieser Zug wird von den Sins mit einem hohen Tempo gespielt. Felix geht direkt mit einem Querschuss und Lou gegen Rigors Kette rein. Im Chaos holt sich Kurt den Jug, aber Flo kann den Wurf so gut abschätzen, dass er stecken kann, bevor die schwierige Pin-Situation für die Sins relevant wird.
Wechsel bei Rigor. Jonas jetzt an der Kette. Wie man es häufig bei Rigor sieht, auf der gegenüberliegenden Position als die Kette im Zug davor. Jetzt also links außen. Jonas ist aber im Vergleich zu Tobi kein Linksschwinger, kann also schlechter nach rechts bedrohen und optimiert auf ein Einzel gegen Simba links außen. Aber Simba spielt das Duell gut. Mit einem kleinen Schritt geht er in Jonas Reichweite und ist damit in Distanz. Mit dem Manöver reagiert Simba gut auf Jonas ungebremsten Vorwärtsdrang und kann sich sogar entgegen der Schwungrichtung von Jonas positionieren, also beste Voraussetzungen. Währenddessen schiebt Felix als Kette für die Sins ebenfalls Druck, trifft erst Andi und beim Aufnehmen auch noch Kurt. Flo ist aber inzwischen schon am Jack. Max steht tief in der Hälfte der Sins und kommt nicht mehr heran. Durch die Läuferaktionen in der Mitte ist Felix, wie im Zug zuvor, von Rigors rechter Seite abgeschirmt und er kann seine Dominanz ungehindert ausspielen. Mit dem frühen Jack-Besitz und Simbas offensive Antikette kann Felix Max dann auch durchrennen lassen und stattdessen den Raum für seinen Läufer decken. Ausgleich 2-2. Julian wieder an der Kette, jetzt aber in der Mitte. Günthers erster Zug auf Rigors 1 und spielt wie Jonas und Linus zuvor auch. Raus in das Einzel und direkt angreifen. Aber Paul setzt sich durch. Julian schießt quer, trifft aber nur den Läufer. Beim Positionswechsel nach dem Schuss mit Max nimmt er aber nicht mehr auf und sieht auch Paul nicht kommen. Simba gewinnt an der anderen Seitenlinie gegen Linus und geht dann durch auf Kurt. Da stolpert er aber in Richtung aus. Linus bleibt lang genug umgepinnt, um aufzustehen. Flo zählt immer noch seine 8 ab. Max versucht Julian freizuspielen, solange er noch die Zeit dazu hat. Paul spielt das Duell aber geschickt und dreht Max um den Pin und zieht ihn so aus Flo's möglichem Laufweg. Es gibt Unklarheiten um den Duellausgang, aber Flo geht ungehindert im Hintergrund zum Mahl. In diesem Zug versuchen die Berliner mit beiden äußeren Positionen Druckspiel zu betreiben und scheitern an der Einzelstärke ihrer Gegner. Julians Schuss auf den Läufer sorgt für den kompletten Verlust der Linie. Mit den 8 Steinen für Flo bekommen die Sins zwar wieder eine Pinsituation. Das lückenhafte Pinspiel bleibt aber durch Flo's beherztes Läufern unbestraft. In diesem Zug sieht man beim Anlaufen schön, wie Rigor in einer geschlossenen Linie läuft. Alle auf einer Höhe. Bei den Sins hingegen deutlicher Versatz. Für Rigor ist es ein potentes Mittel, um zu verhindern, dass Felix sich an der Linie direkt ein Einzel sucht. Die Sins hingegen mussten bisher wenig auf Querschüsse und Raumeinnahme der gegnerischen Kette achten. Mit der Sicherheit gibt Rigor aber auch immer den Jack an Flo ab. Jetzt passiert etwas sehr Seltsames. Julian will mit Linus die Position tauschen, Linus gibt ihm aber nicht den Platz dafür und da muss Julian viel zu nah an Simba ran. Das bestraft der natürlich sofort und Linus kann nur zusehen. Das gibt Felix, da er nun nicht mehr quer bedroht wird, all den Platz, den er braucht, um sein aggressives Spiel umzusetzen. Linus versucht noch quer zu gehen, kommt aber nicht ran. Paul bearbeitet derweil Andi. Im ganzen Duell gibt es nur diese eine Aggression am Anfang von Andi, da baut Paul leicht Dominanz auf und gewinnt. Kurt wird abgeschlagen, Linus wird in den Rücken gesnackt und Flo geht durch. Wieder scheitert Rigor an dem Druckspiel außen, das sie selbst initiieren. Zusätzlich gibt das Felix den Raum, weiterhin seine Stärke auszuspielen. Nächster Zug. Jetzt Jonas für Julian an der Kette bei Rigor. Linus sucht sich wieder ein Einzel auf der Außenposition. Durch das formierte Anlaufen kann sich Flo wieder den Jack schnappen. Felix schießt direkt quer und trifft nicht. Max hat ihm zu viel Raum gelassen, als dass er ihn aber bestrafen könnte. Dafür steht die Rigor-Linie noch. Sins jetzt im Rückwärtsgang. Linus und Jonas drücken von außen, aber Jonas will zu viel und er wird wieder von Simba bestraft, der ihn auflaufen lässt. Ähnlicher Fehler wie im letzten Duell der beiden. Werfen wir einen Blick auf den Aufnehmvorgang von Felix. Er gibt zwar ordentlich Raum auf, um von Max wegzukommen, nimmt aber nicht klassisch auf, sondern optimiert auf einen Rückhandschwung, was auch seine Stärke ist. Die Beinarbeit, die er dadurch einbüßt, kann er sich leisten, weil Lou Andi einen Schritt zum Abstoppen bringt. Felix geht vor und einzelt Max, Andi will ihn bestrafen, kommt aber nicht ran. Bleibt genauso aber von Lou unbestraft, da Felix weit vorgegangen ist und Andi nun leicht aus der Kurzpumpfendistanz rausgehen kann. Wenn Lou das unterbinden möchte, müsste er mehr Nähe zu seinem Gegner suchen, was aber auch immer ein Risiko sein kann. Währenddessen hat Paul den Druck von Linus gut aufgenommen, sich zurückgezogen und ihn den Anschein nach geeinzelt. Hier der große Fehler von Andi. Er geht zu Paul und will das Duell. Dabei muss er wissen, dass sein Team keinen Jackbesitz hat. Bei der Aufstellung ist schon klar, dass die Sins den Jack kriegen werden. Da darf er nicht noch tiefer in die gegnerische Hälfte. Wer nach der Linie noch steht, muss einmal nach dem Läufer gucken, sonst wird es teuer. Simba kriegt einen Doppelcall und muss runter. Hier merkt man die Eingespieltheit von Flo und Lou, die beide bei den Gossenhauern waren. Flo versucht den Läuferkampf zu vermeiden und fordert Hilfe von seinem Pumpfer. Lou schaltet sofort um und jagt Kurt. So gerät er in Felix' Blickfeld und der kann sich auf die Feldkontrolle ausrichten, was sowieso die Stärke der Kette ist.
Rigor schafft es durch sehr defensives Spiel zunächst Felix abzuwehren. Auf den anderen 3 Positionen wird entkoppelt Druck geschoben und bis auf die Mitte gewinnen die Sins die Duelle. Als Andi der Läuferfokus fehlt, ist der Punkt besiegelt und damit geht der erste Satz an die Seven Sins. Der erste Satz wird also maßgeblich von Felix bestimmt. Die Berliner richten ihre Linie nach seinem Spiel aus und er bleibt trotzdem erfolgreich. Gegendruck gegen Felix baut Rigor nach dem ersten und für sie erfolgreichsten Zug des Satzes nicht nochmal auf, sondern lässt Felix vor allem Raum. Lou und Simba können häufig genug den Druck von außen abfangen. Gerade Simba gewinnt viele der Duelle, die auf den äußeren Positionen forciert werden. Auf der 1 findet Rigor keine sichere Bank und die Sins können häufig die Seite für sich entscheiden. Vielleicht hätte mehr Orientierung zur Linie die Seite stabilisieren können. Die Berliner positionieren ihre Ketten oft an gegenüberliegenden Seiten der Linie. Das macht es dem Gegner schwerer, die Antiketten auszurichten. Aber Rigors Ketten bleiben harmlos. Jonas will seine Duelle zu schnell gewinnen und riskiert zu viel. Julian spielt stabiler, kann aber auch keine Vorteile rausspielen. Rigor bietet den Sins viele entkoppelte Duelle an, wo die Einzelstärke des Mixteams zum Tragen kommt. Das Pinspiel der Sins zeigt einige Lücken, aber in diesem Satz wurden die Züge so gut wie alle an der Linie entschieden. So, fertig. Hallo? Wer kann das denn sein? Hallo? Ey Max, du kannst im Läufermeter doch nicht die Läufer vergessen. Ja, machen Junge. Sebis wunderbare Welt des Läuferns. Yeah! Ab Beginn des Spiels ist Flo, der Läufer der Seven Sins, schneller am Jug. Allerdings wird dieser zuerst von Rigors Mittelspielern versperrt, sodass Kurt die ersten Züge den Jug erobern kann. In diesem Moment nach dem Jug zu greifen oder den Pomfer zu ködern, ohne dass er direkt abgestraft werden kann, ist ein Spiel mit dem Feuer. Max könnte genauso gut Flo abschlagen, anstelle den Jug zu spielen. Kurt könnte den Jug dann problemlos greifen. Flo lässt sich anschließend zurückfallen, wie es von einem Läufer ohne Jugbesitz zu erwarten ist. So könnte er Kurt noch abfangen. Aber Max löst die Situation präventiv. Wer aufmerksam die Läufer beachtet, kann an ihm mitunter die Linienstrategie des jeweiligen Teams ablesen. In diesem Zug verzichtet Flo auf das Duell um den Jug. Damit gibt er Felix den Raum für einen Querschuss. Bemerkenswert ist die hohe psychologische Wirkung dieses Manövers. Anschließend verzichtet Rigor in diesem Satz darauf, mit pomferischem Druck den Jug zu umkämpfen. Von diesem Zeitpunkt an läuft es somit auf ein Duell der Läufer hinaus. Und Flo kann mit seiner Geschwindigkeit regelmäßig den Jug erobern. Ab dem 6. Zug verzichtet Kurt auf das Duell um den Jug. Aber Rigor verzichtet auch weiterhin darauf, Druck über die Mitte und den Jug aufzubauen. Die Sins gewinnen dadurch taktische Vorteile mit Flo, der den Jug bekommt, und Felix, der wieder querschießen kann. Andererseits bekommen die Mittelspieler von Rigor durch die tiefe Position von Kurt mehr Freiraum, um sich an der Linie nach hinten zu bewegen. Ein Sprint zum Jug ist außerdem immer ein hohes Risiko. Deswegen ist eine tiefe Position nach dem Start für den langsameren Spieler eine sicherere und kräftesparende Entscheidung. Kurt und Flo zeigen im Verlauf des Spiels unterschiedliche Techniken zum Greifen des Jugs in der Mitte. Kurt bewegt sich hauptsächlich mit Seitschritten zum Jug. Damit bietet er wenig Trefferfläche und kann sich schnell zurückziehen. Flo bleibt in einer frontalen Haltung. Damit bietet er mehr Angriffsfläche und muss sich mit Rückwärtsschritten aus der Mitte zurückziehen. Vorteile der Technik sind die Möglichkeiten, durchgehend Übersicht über das Geschehen und verschiedene Bewegungsrichtungen zu haben. Mehr zu diesen Themen sowie Laufwegen, Werfen, Läuferkampf und coolen Moves bald auf dem Königsweg. Ja, Sebi, danke dafür. Im nächsten Video schauen wir dann, wie die Teams ihre Strategien anpassen, um ihre Stärken auszuspielen und die des Gegners zu kompensieren. Wenn euch das Video zusagt, dann lasst gerne ein Like da. Dieses Video war sehr aufwendig und es wäre schön zu wissen, ob es überhaupt Anklang findet. Feedback aus den Kommentaren kann ich dann auch direkt im nächsten Video einbauen, da ich das Spiel satzweise bearbeite. Bis dahin, Ball am Bügeln laufen lassen.